Ich schaue mich nicht so an. Du hast versprochen, dass du immer bei mir sein wirst. Du hast nicht die geringste Ahnung, wie sehr ich dich hasse. Hallo, Albaner! Ihr wollt unser Land haben? Dann müsst ihr auch unseren Kolo lernen. Ehe, Mähne, Müsste. Hast du schon mal einen Toten gesehen? Mama, wird uns der Albaner umbringen? Ich weiß nicht mal, ob er die Nacht überleben wird. Warum sind Sie ausgerechnet zu uns gekommen? Ich weiß, dass Sie mich ansehen. Dann stimmt es also, dass Frauen Augen auf dem Rücken haben. So sagt man. Wann ist ihr Mann gestorben? Vor einem Jahr. Seitdem spricht Danilo nicht mehr. Es will die Chorleiterin, dass er wenigstens den Mund bewegt, wenn er schon nicht singen will. Du weißt, dass es gefährlich ist, dass ich hier bin. Für dich und die Kinder. Jetzt geht's. Das ist bei uns. Das ist bei uns. Das ist bei uns. Das war's.